Ich habe ein Recht zu erfahren, wieso du es dir anders überlegt hast. Weil ich beobachtet habe, wie du sie ansiehst. Nein, nicht, nicht. Es ist egal, wen ich angesehen habe. Ich bin mit dir zusammen. Und du würdest für immer bei mir bleiben, wenn ich das zulasse. Und deswegen will ich dich immer lieben. Wir haben nur eine Weile unser Leben geteilt. Dass wir uns lieben, heißt nicht automatisch, dass wir füreinander bestimmt sind. Ich meine, vielleicht gehören wir einfach nicht zueinander. Wieso tust du das, Juliet? Ich... Wenn ich dich niemals kennenlerne, dann muss ich dich nie verlieren. Ich... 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 Ich...